Berichten zufolge haben die Gefallenen im Kosmodrom die alte Himmelswacht besetzt. Vielleicht ist einer ihrer Anführer da oder etwas Wertvolles. Der Sprecher bittet die Hüter, sich das anzusehen. Okay, die Himmelswacht ist gleich hinter den Steppen. Und von Gefallenen umzingelt. Also, ich wäre bereit. Vor dem Untergang muss es hier ganz wunderbar gewesen sein. Tausende Menschen gingen an Bord der Kolonieschiffe, um neue Städte zu gründen. Und jetzt holen sich die Gefallenen die Reste. Da, auf dem Berg. Das Gebäude mit dem Radar. Das ist die Himmelswacht. Thank you.
Wir sind drin. Das war eine alte Anlage der Himmelswacht, die mit den Mondkolonien verbunden war. Sackgasse. Die Gefallenen haben das Tor verriegelt. Aber ich krieg es auf. Hier soll wohl wirklich niemand reinkommen. Oder raus. Viel Bewegung voraus. Ich hatte ein ganz mieses Gefühl. Hier ist eine Hexe. Wenn du irgendwas in der Luft schweben siehst, musst du es abschießen. Die Hexe ist hier. Da war seit Jahrhunderten nicht mehr auf der Erde. Diese Hexe kam vom Mond. Ich dachte, wir hätten die Schar dort unter Kontrolle. Die Dunkelheit könnte viel näher sein, als wir denken.
Abend. Halt den Kopf unten. Was hast du im Sinn? Das? Auf dem allerneuesten Stand. Hüter? Der Reisende ist... Suchst du neue Waffen? Ja. So ein Licht wie ihre. Nun dann, werfen wir einen Blick hinein. Komm wieder, sonst langweile ich mich. Die Vorhut berichtet, dass sich die Gefallenen über Maschinen im Kosmodrom hermachen. Und ich vermute, dass sie nicht einfach nur plündern. Was immer sie suchen, wir sollten es vor ihnen finden. Ich registriere starke Gefallenenaktivität bei der vergessenen Küste. Aber das ist meilenweit weg. Warte, hier gibt es ein Fahrzeugnetzwerk der Hüter. Damit könnten wir von unserem Schiff aus ein Bodenfahrzeug rufen. Los! Gleich hinter dir.
Die Zeit wird knapp. Noch mehr Gefallene. Die Zeit wird knapp. Hier ist der Sparrow Link. Entschlüssele Lagerdaten, verschränkte Kettvektoren und wir sind verbunden. Okay, wenn du den Sparrow nimmst, sind wir in ein paar Sekunden an der vergessenen Küste.